Auf Schuldenberater Peter Zwegert wartet auch heute wieder ein harter Fall. 3, 2, 1. Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und heute ist es soweit. Wir verprassen ein paar Pilze. Ja, sagen wir es mal so. Ich hatte ja letztes Mal eine Abstimmung gemacht und ja, so ist das Ganze hier ausgefallen. Ich habe euch gefragt, soll ich die 1000 Pilze beim Hütchenspiel ersetzen? Es haben 137 Leute für Ja gewotet und 95 für Nein. Es haben tatsächlich mehr Leute für Nein gewotet, als ich gedacht hätte. Insgesamt haben 232 Leute daran teilgenommen. Ja. Und ja, die Mehrheit ist tatsächlich für Ja. Aber es sind halt auch wirklich sehr viel, 40% hier nicht erwartet. Ich hätte wirklich gedacht, dass es so in die 70er geht, so im Jahrbereich, ne, vielleicht sogar noch ein bisschen mehr, so 75, aber es sind tatsächlich relativ viele Vernünftige von euch da draußen auch unterwegs und das freut mich auch sehr, ja, dass nicht so viele mich leiden sehen wollen. Allerdings sind halt auch ein paar Leute dabei, denen das Ganze natürlich auch Spaß macht. So, ne? Mir macht es natürlich auch Spaß, ich lüge euch da nicht an. Da die Pilze ja eh umsonst sind, ist es ja halt nicht ganz so gravierend. Trotzdem wäre es schade, wenn wir sie verlieren würden. Wenn wir sie verdoppeln, allerdings, dann habe ich damit eine andere Strategie vor. Und zwar kennt ihr ja alle diesen Hütchenspieler-Trick so immer mit Verdoppeln und sowas. Ne? Das wurde auch in den Kommentaren auch wieder geschrieben, dass ich das machen soll. Und ja, das werde ich jetzt nicht machen, weil wir haben jetzt hier 1000 Pilze beim Hütchenspiel, haben wir jetzt nun, das habe ich euch versprochen, das machen wir jetzt, die setzen wir jetzt alle mit einmal. Falls wir aber verdoppeln, dann werden wir das so machen, dass wir ja, die Pilze immer mal 2 setzen und diese Taktik mal ausprobieren und mal schauen, wie lange es dauert, bis wir dann auf 0 Pilze angekommen sind, ja, weil mit der Taktik kommt ihr nämlich auch nicht weiter voran. Taktik dahinter ist immer, ja, dass ihr eure Pilze halt wirklich verdoppelt, das heißt, ihr setzt ein, verliert, dann setzt ihr 2, dass ihr dann verdoppelt, verliert, dann setzt ihr 4, damit ihr dann immer noch Profit habt, verliert, dann müsst ihr 8 setzen, dann 16, 32, 64, 128 und so weiter. Und das wächst halt immer weiter und schneller. Und ja, das kann ganz schnell ganz teuer werden, falls man wirklich sehr viel Pech hat. Aber man kann da auch ja, ganz gut, sag ich mal, seine Pilze erhöhen. Allerdings ist es halt ultra gefährlich, weil ihr nachher Unmengen an Pilzen bezahlt und ich würde euch davon immer abraten, das zu machen, weil das ist einfach, ja, ihr landet am Ende immer bei 0. So, und das wollte ich euch auf jeden Fall nochmal auch gesagt haben. So, wir geben nochmal /help ein, gucken nochmal, was genau jetzt der Befehl war und wir nehmen /bet und dann die Anzahl. Okay, ne, wir müssen Pilze, so, dann nehmen wir Bet 1000. So, wir gehen auf den Hütchenspieler und drücken Enter. So, wir haben jetzt 1000 Pilze gesetzt. Ich realisiere jetzt gerade erst, wie bescheuert eigentlich diese Idee war. Wenn ich jetzt da so diese 1000 Pilze sehe, ich meine, das sind 2 mal 25 € ohne Angebot, ne? Also das ist schon nicht ohne. So, der ein oder andere würde dafür, denke ich mal, schon ein bisschen was machen. Was passiert eigentlich, wenn ich hier jetzt nach so... Okay, gut, dann geht das wieder weg, alles klar. Gut, machen wir nochmal. Zack. Pilze. Ich bin ein bisschen aufgeregt, Freunde. Ja, also und ich werde die goldene Mitte nehmen, ja. Links möchte ich nicht sein, rechts auch nicht und ich denke mal, wir nehmen einfach die neutrale Mitte. Das ist der neutrale Weg ist sowieso immer der beste und ja, da hätte ich euch auch noch fragen können, aber ich wusste jetzt auch noch nicht ganz genau, wie das Voting ausfällt, auf welche Seite ihr setzt. Allerdings entscheide ich mich für die Mitte und ja, wenn ich jetzt auf Setzen und losklicke, dann können wir es nicht mehr rückgängig machen, dann ist es so und ja, das werde ich jetzt machen. Wir starten das Ganze und drücken auf Setzen und los. Wir setzen jetzt 1000 Pilze, Freunde. Lasst euch das mal auf der Zunge zergehen.
Guck genau hin, wo die Kugel ist. Ja. Alter, ey, ich bin wirklich jetzt ein bisschen aufgeregt, muss ich sagen. Digga, also sowas habe ich auch noch nicht, gemacht. So, wir nehmen die Mitte, ja, oder nehmen wir rechts oder links? Nein, wir nehmen die Mitte. Und ich bin wirklich sehr gespannt. Also ich stehe da wirklich sehr negativ dem gegenüber. Ich glaube nicht, dass wir hier gewinnen werden. Aber vielleicht haben wir einmal Glück im Leben und dann, ja, mal schauen. So, ich bin gespannt. Ich traue mich gar nicht drauf zu drücken, Alter. 1000 Pilze einfach mal so beim Hütchenspieler gesetzt. Okay. Das ist schon echt übel, ey. Das ist echt übel. Okay, wir fangen an. Wir labern nicht weiter um den heißen Brei wie Babynahrungstester. Und deswegen drücken wir jetzt 3, 2, 1. Lass uns über deine Finanzen reden. Finanzen sind eine ganz sachliche Angelegenheit, wenn man damit richtig umgeht. Wir haben alles verloren. Wir haben alles verloren. Leute, Glücksspiel ist keine Lösung, ja. Ihr müsst auch so irgendwie an eure Pilze kommen. Es hätte wirklich mal echt sein können, dass ich auch mal wirklich mal einfach vielleicht mal auch mal Glück im Leben habe, ja. Aber nein, wir haben jetzt soeben einfach mal 1000 Pilze beim Hütchenspieler verprasst. Direkt nochmal. Nee, Schnauze voll. Alter. Holy shit. Lasst euch das nochmal auf der Zunge zergehen hier. Ich meine, ohne Angebot, ne? Und also ohne 20% und ja, wenn man die 50 € kaufen würde, hätte man natürlich direkt mehr, aber 2 mal 25 sind halt genau 1000. So, ne? Das ist bitter. Ja, das ist bitter. Hätte echt sein können, dass wir ja vielleicht mal hätten verdoppeln können, so, aber sollte nicht sein. Wir können jetzt nochmal ganz kurz mit den restlichen Pilzen, weil es wird wahrscheinlich jetzt mein letztes Video werden hier auf dem Druiden. Können wir die letzten Pilze hier auch noch raushauen und da können wir ja mal testen. Wir bleiben jetzt die ganze Zeit hier auf rechts. So, wir haben jetzt einen Pilz verloren, das heißt, wir müssen jetzt, um den einen Pilz reinzukriegen, müssen wir jetzt 2 wieder setzen. So, und das ist halt jetzt die ganze Taktik dahinter. Am besten bleibt ihr immer auf einer Seite, ne, auf einen Becher die ganze Zeit, weil irgendwann, so, da haben wir es. Da haben wir jetzt einen Pilz quasi dadurch jetzt gut gemacht, so, ne, und das könnt ihr jetzt die ganze Zeit machen. So, jetzt setzt ihr wieder einen Pilz und hofft darauf, dass ihr gewinnt, aber wie gesagt, ich sag's euch nochmal, ich rate euch wirklich davon ab, weil ihr am Ende wirklich immer verliert. Es ist so und ihr müsst so Unmengen viel an Pilze haben und das wächst nachher so schnell nach oben, das Ganze. Ich meine, 2 Pilze sind jetzt noch nicht viel. So, jetzt müssen wir aber schon halt auf 4 Pilze hoch, damit wir den Verlust von den 2 Runden davor jetzt schon wieder reinkriegen. So, ne? Und ja, wir haben nur 85 Pilze, also viele Versuche haben wir nicht. So, jetzt haben wir 4 Pilze jetzt auch noch verloren. Jetzt müssen wir direkt auf 8 Pilze hoch, um die letzten 3 Versuche, ja, die 4, dann die 2 und dann den 1 reinzuholen. So, und das ist halt die Strategie dahinter, ne? Aber von dieser Strategie rate ich euch, wie gesagt, wirklich ab, weil da macht ihr am Ende des Tages wirklich Minus mit. So, jetzt haben wir nicht viel an Plus gemacht, ne? Also, ja, das ist halt wirklich kaum lohnenswert, diese Strategie, und nachher landet ihr sowieso irgendwann auf 0 Pilze, weil irgendwann, ja, habt ihr dann mal eine Pechsträhne, und eine Pechsträhne hier bei dem Hütchenspieler zu haben, das geht mal wirklich ganz, ganz schnell. Ich hatte mal, glaube ich, eine Pechsträhne von, keine Ahnung, von irgendwie 15 oder 20 Mal hintereinander. Da wärt ihr bei, keine Ahnung wie viel, 10.000, 100.000,
von Pilzen nachher bei so einer langen Pechsträhne. Und das, denke ich mal, geht schon ganz gut ins Geld. So. Jetzt haben wir den Pilz verloren, jetzt müssen wir wieder 2 setzen und ja, so geht es halt die ganze Zeit. Ihr könnt es machen, wenn ihr da Bock drauf habt. So, ich kann euch nicht davon abhalten. Vielleicht seid ihr ja so ein bisschen Glücksspiel süchtig oder so. Guck mal, aber so macht ihr halt dann immer einen Pilz, den Plus. So, ne, ja. Und so geht es halt die ganze Zeit. Ne? Wir können auch die Animation hier überspringen. Eigentlich wollte ich euch mal zeigen, wie es aussieht, wenn das Ganze nicht klappt. So. Ach, kann ich hier gar nicht mit dem T drücken? Hier, wegen, muss mal P. Ah ne, P. So. Guck mal, aber jetzt hatten wir schon wieder verloren hier. Sehe ich da oben. Eigentlich war T immer hier für Taverne, soweit. Da, jetzt haben wir schon wieder verloren. Hey. Gut, jetzt müssen wir schon wieder 8 setzen. Zack. Und haben wir gewonnen. Gut, okay. Ja, wir machen ganz slow-mäßig Pilze, aber es ist halt kaum. Es ist das Risiko nicht wert. Ich rate euch da wirklich von ab. So. Auch wenn wir jetzt ein bisschen was gewonnen haben dadurch. Aber ja, wir haben ja vor 1000 Pilze verloren. Aber das gehört ja nicht zur Taktik. Gut, das soll soweit gewesen sein. Wie gesagt, ich denke mal, das war jetzt das letzte Video vom Druiden hier. Mit dem habe ich jetzt soweit auch abgeschlossen. Ja, falls jemand hier die Gilde übernehmen möchte, dann kann er mich noch anschreiben. Ich werde noch ein bisschen hier, denke ich mal, drinne bleiben. Allerdings werde ich dann nicht mehr online sein, sobald ich hier mein Zepter abgegeben habe. Und dann wird es das, denke ich mal, auch mit den Druiden für mich soweit gewesen sein, das Thema. Ne? Also die Klasse ist zwar okay, wird, denke ich mal, auch eine sehr starke Klasse werden. Allerdings für mich relativ uninteressant, muss ich sagen. Und dadurch, dass das jetzt meine 5. Klasse wäre, die ich jetzt parallel spiele, ist es halt für mich immens zu viel. Kann ich nicht mehr ertragen, das Ganze. Deswegen ja, muss ich die leider abgeben. Gut, das war es soweit von mir. Falls euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, einen Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.